Regen, Schlamm und Matsch hielt die Fans der deutschen Pop- und Rockmusik nicht ab. Sie strömten auch dieses Jahr zum Festival im Potsdamer Lustgarten. Die Stadtwerkemacher hatten dieses Jahr nicht so geklotzt. Keine Stars mehr wie früher, ZZ Top oder letztes Jahr Santana. Dafür aber Musik aus Good Old Germany. Man munkelt, dass man beim Etat dadurch um die 300.000 Euro eingespart hätte. Und in den Abendstunden, als der Regen immer schlimmer wurde, da trotzte die Band Silly mit der bekannten Frontsängerin Anna Loos dem Wetter und gab gut gelaunt alles. Klar waren auch wieder zahlreiche Havelstädter und Rockfans aus unserem Sendegebiet nach Potsdam gepilgert, denn das Festival ist ja bekanntlich kostenlos zu sehen. Anna Loos, auch erfolgreiche Schauspielerin und dauerpräsent im TV, verheiratet mit Tatortkommissar Jan-Josef Liefers, hat zwei Töchter, 7 und 14 Jahre alt, und die sind öfters mit Mutti in Brandenburg an der Havel, wie sie uns verriet. Ja, meine Eltern, meine Schwester, ich bin ganz oft da. Ich habe ja Kinder und die werden ganz toll betreut von Omi und Opi, und ich bin sehr, sehr gerne da. Meine Mama hat bald Geburtstag, bin ich wieder da. Ich liebe Brandenburg. Ehemann Jan-Josef Liefers war aber nicht da, der musste arbeiten, erzählte uns Anna Loos. Juli, eine Band, deren beste Zeit auch bereits hinter der Gruppe liegt, überzeugte mit ihren neuen Stücken nicht. Hier mussten die Fans geduldig warten, bis die Formation um Sängerin Eva Briegel ihre alten Hits Geile Zeit oder Die perfekte Welle spielten, die natürlich ankamen. Sprechen wollte die Gruppe dann auch lieber mit dem laut Bild regierungsnahen RBB, vielleicht auch um kritische Nachfragen zu vermeiden. Gespannt war das Publikum auch auf die Aufsteigerin Namika, ein hübsches 26-jähriges Mädchen, das 2015 mit Lieblingsmensch sogar die Spitzen der Charts erklomm. Sie hat marokkanische Wurzeln und ihre Rapmusik hat was Unverbrauchtes und ihre Texte sind auch alles andere als blöd. Schade um die Nerven, denn die wachsen so schlechter. Ich hab ne stresssichere Weste, alles prallt heut an mir an und wollte vorne bitte filmen. Durch die neonrosa Brille seh ich alles nicht zuerst. Das Ziel gesteckt, doch so weit entfernt. Ja, und dann war da noch der Opener dieses Festivals, John Apart aus Potsdam. Max und Felix sind eine Zweier-Kombo, hatten den Wettbewerb Potsdam on Stage gewonnen und überraschten mit frischem Elektropop und witzigen Texten. Ihr Outfit unterscheidet die beiden von anderen im Popgeschäft, doch dafür steht auch ihr Name. John kommt von musikalischen Vorbildern wie John Lennon oder John Bonham. Und Apart, na schauen Sie sich doch die zweimal an. Apart beschreibt eigentlich wunderbar irgendwie unser Auftreten. Also denken wir zumindest. Sehr stilvoll, sehr stilvoll. Das kann man sagen, ja, hier im schönen braunen Anzug und so, da laufen Sie so normal auch immer so rum. Immer, jeden Tag, in der Uni, im Supermarkt, zu jeder Tageszeit. Ich schlafe auch im Anzug. Na dann erholsamen Schlaf, aber erstmal zeigten sie sich beim Festival ganz munter. Fast 8 Stunden Rock und Pop, die meisten Besucher hielten trotz des schlechten Wetters durch. Laut war es auch, da dröhnten die Boxen. Woodstock-Feeling im Lustgarten, Silly heizte ein. Ganz so schick findet Anna Loos, dass man immer noch von Ostrock spricht, wenn man Silly erwähnt. Ich verstehe das nicht so ganz, dass man Bands so bezeichnet, weil man sagt ja auch nicht Westband und das sagt ja über einen Künstler gar nichts aus. Wir haben natürlich unsere Wurzeln im Osten und da sind wir sehr, sehr stolz drauf. Das wird sich auch nie ändern. Aber wir sind eine Rock-Pop-Band aus Berlin und wer uns Ostband nennen will, der soll uns einfach Ostband nennen. Es geht, also mir persönlich ist das wurscht. Die Verantwortlichen der Stadtwerke haben die Hoffnung, dass beim nächsten Konzert Petrus ihnen gnädiger gestimmt sein wird. Das Experiment mit nur deutschen Künstlern ist auf jeden Fall geglückt.